Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Heute wollen wir mal schauen, wie weit die stärksten Spieler der Welt in dem letzten Dungeon sind, in der Schattenwelt in der Monstergrotte. Den hat ja bisher noch niemand legen können, nachdem der Olymp bezwungen worden ist und ja lange Zeit der letzte Dungeon gewesen ist, wurde ja die Monstergrotte in der Schattenwelt hinzugefügt, die ab Stufe 600 zu betreten ist, und die hat bisher noch niemand geschafft zu legen. Die Monster, die da drin vorkommen, sind wirklich unglaublich schwer, und wir strugglen ja hier schon beim dritten, ne? Und ich habe ja auch einen Account, der auch schon ein bisschen was alt ist, aber wir hatten gestern mal im Discord geguckt, beziehungsweise ich hatte mal reingeschaut und habe gesehen, dass dort der gute oder die gute Nachteule einen Gegner besiegt hat, der schon ein bisschen weiter vorangeschritten ist. Und zwar ist das hier der Marshmallow Man. Das ist denn hier der 5. Und die Nachteule war auch damals der Kollege gewesen, der ja, als erster mit allen Dungeons durch gewesen ist und ja, als der Olymp der letzte Dungeon gewesen ist und den auch geschlagen hatte. Da war die Nachteule der erste Spieler weltweit gewesen, und ja, hier habe ich auch nochmal einen Screenshot, wie es bei mir aussieht momentan gerade. Gegen den Monster Truck habe ich im Moment eine Chance von 0,01%. Also er ist auf jeden Fall possible. Es steht nicht mehr hier, dass er not possible ist oder so, ne? Und ja, jetzt im Moment hält sich die Nachteule hier beim nächsten Gegner auf, und das ist halt ja, der Sandkastenwurm, und hier hat er eine Chance von 0,26 im Moment und ist somit wahrscheinlich auch der Spieler, der am weitesten bisher in der Monstergrotte vorangeschritten ist. Wie gesagt, damals hatten wir das Ganze schon mitbegleitet, als ja, der erste Spieler, was ja Nachteule gewesen ist, den Olymp geschlagen hatte, und ja, wir haben es auf jeden Fall auch auf dem Schirm. Da gucken wir mal rein, und wenn wir uns das Ganze hier auch mal anschauen, habe ich nochmal eine kleine Übersicht hier für euch, wie das Ganze aussieht. Also hier ist gerade der stärkste Spieler im Moment oder weltweit, sag ich mal. Es ist auch nicht ohne Grund so, dass es gerade Nachteule ist, denn Nachteule hat einen unglaublich starken Magier, wo der Fokus auch sehr stark auf Intelligenz liegt, also auf Schaden, ne? Hat hier fast 500.000 Intelligenz, knapp 300k Ausdauer, was auch immer noch heftig ist für einen Magier. 300k Ausdauer zu haben, ist auch absolut krass, da sind wir jetzt auch bald. Aber dann die 500.000 Intelligenz, die knallen halt ordentlich rein, und hat halt deswegen gute Chancen, auch gegen, ja, vor allen Dingen gegen Klassen seiner eigenen oder beziehungsweise gegen eigene Hauptattribute zu kämpfen. Die Magier haben ja auch im Elevator auch ein bisschen bessere Chancen, sag ich mal, weil im Elevator auch sehr viele Magier unterwegs sind, und die habt ihr ja auch gesehen, als ich mit meinem Magier da durch bin. Das waren eher die einfacheren Gegner als eben die Krieger, und der Marshmallow Man war halt eben auch ein Magier gewesen, den er jetzt aus dem Weg geräumt hat, und jetzt ist es halt der Sandkastenwurm, an den er im Moment hängt. Das ist der 6. Gegner. Danach kommen noch 2 Kundis und dann nochmal 2 ja, Krieger. Also das wird nochmal ordentlich dauern. Ich weiß nicht, vielleicht werden die Kundis einigermaßen ja, machbar sein, aber bei den Kriegern, da wird es, glaube ich, noch ziemlich lange dauern, bis wir da irgendwann mal ja, jemanden sehen, der da durchgekommen ist. Aber ich finde es cool, dass es noch niemand geschafft hat, weil sonst, wenn jemand, ne, immer wenn ein neuer Dungeon rauskommt, wäre ja dann auch langweilig, wenn dieser dann auch gleich besiegt wird von den stärksten Spielern und der direkt ja, outdated ist sozusagen. Also finde ich schon cool, so wie es ist. Ja, wollte ich euch auch nochmal ganz kurz zeigen, das ist jetzt schon ein Jahr her, da hatten wir hier, da seht ihr, Nachteule gegen Zeus, den letzten Gegner im Olymp. Damals hatte er auch ja, das Podest erklommen, als erster Spieler weltweit alle Dungeons zu besiegen. Ne? Auf jeden Fall da auch herzlichen Glückwunsch nochmal von meiner Stelle aus. Wie gesagt, bei mir dauert es noch ein bisschen. Ich sage euch ehrlich, wenn ich jetzt zum Beispiel solche Chancen hätte wie 0,26 gegen den Sandkastenwurm, da würde ich, glaube ich, schon reingehen. Ja, also das
ich meine, auf der anderen Seite, was bringt das ein? So, ne? Ich denke mal, eine andere Klasse ist sowieso noch nicht so weit, dass man sagen könnte, okay, da wird mich jetzt jemand überholen und ich gehe mal auch ganz stark von aus, wenn die Nachteule hier weiter am Start bleibt, dann wird auch diesmal in der Monstergrotte es der Fall sein, dass er der erste Spieler sein wird, der hier alle Gegner aus dem Weg räumt. Ne? Aber da lassen wir uns überraschen. Jetzt gucken wir erstmal selbst rein. Ne? Wir gucken mal selbst in die Monstergrotte, in den letzten Dungeon, der noch offen ist bei mir auf meinem Hauptaccount. Kurz vor dem Level-Up übrigens gerade hier. Also es fehlt nicht mehr viel, wahrscheinlich morgen werde ich das ganze Ding dann holen. Und dann sind wir auch schon 659. Ja. Und dann kommt auch bald das Kalender-Level up, sodass wir dann auch bald die 660 gehittet haben. Also das dauert nicht mehr so lange. Ich gucke nochmal ganz kurz. Glücksrad, ja, der Login-Bonus. Also den haben wir gleich, also der müsste heute sein, an dem Tag jetzt, wo das Video rauskommt. Und dann in 3 Tagen haben wir dann auch noch das zusätzliche Level-up durch den Kalender. Und dann sind wir 660. Das ist schon echt ein verdammt gutes Level, sag ich mal. Aber das bringt uns halt auch alles nichts, ja, wenn wir noch nicht so weit sind, dass wir hier in den Dungeons noch weiter vorankommen. Ne? Ich meine, Stats sind am Ende des Tages ja, das Wichtigste. Das Level spielt dabei jetzt nicht so eine großartige Rolle. Wenn wir jetzt mal vergleichen, 682 haben wir jetzt hier jemanden. Ne? Seth ist, glaube ich, auch der höchste auf unserem Server. Aber die Stat-Punkte, ja, die lassen so ein bisschen zu wünschen übrig. Also er hat gute Intelligenz auf jeden Fall. Ich war lange Zeit, glaube ich, auch vor Seth gewesen mit der Intelligenz, bin jetzt aber auch, oder gleich auf, sag ich mal, bin jetzt aber sehr stark erstmal noch auf Ausdauer gegangen, weil ich erstmal hier die 300k voll haben wollte und dann geht es bei mir auch weiter mit Intelligenz und dann wird es wahrscheinlich auch wieder mir ein bisschen leichter fallen, demnächst auch durch den Elevator zu kommen als letztes Mal, da hatte ich ja ziemlich gestruggelt und ja, mehr Damage ist halt auch immer besser gegen die Dungeons hier. Deswegen schauen wir mal. Wir geben den Ganzen mal ein paar Tries. 6,7. Ich muss mal ganz kurz gucken, wo mein bester Try im Moment ist. Ich hatte zwischendurch 4,9 Milliarden. Ich hatte zwischendurch mal einen Try gehabt, da war ich auf 4,7. Ja, also es geht auch voran, aber ich sag mal so, mit einer 0,01%igen Chance. Da will ich mich auch gar nicht wagen, hier großartig die Enter-Taste zu spammen. Da gehe ich hier ganz vorsichtig mit der Maus so ein bisschen rüber. Und wir gucken mal, ob wir vielleicht einen neuen besten Try kriegen. Da würde ich mich schon ziemlich drüber freuen. Aber von einem Sieg gegen den Monster Truck, da brauchen wir jetzt hier noch nicht von reden. Das wird noch ein bisschen dauern. Ich gehe mal von aus, ja, keine Ahnung. Also, ne, mein Equipment ist halt auch schon Asbach uralt, ne, das muss man dazu sagen. Ich bin wirklich froh, wenn ich dann Stufe 700 erreicht habe, dass ich dann halt auch wirklich einen kompletten, ja, Damage Boost kriege durch halt eben neues Equipment, dann halt eben auch die kompletten Verbesserungen, ne, die spare ich mir im Moment noch auf. Ich hab ja noch hier ein bisschen was auf Lager, sag ich mal, für die Verbesserung so, ne, das will ich mir halt alles aufheben für Stufe 700, ansonsten könnte ich das hier ja auch schon alles easy auf 20 machen, wahrscheinlich jetzt im Moment. Wenn man sich das mal zusammenrechnet, Waffe ist natürlich immer mit am teuersten, aber auch die einzelnen Gegenstände jetzt hier noch 5 Verbesserungen, ja, denke ich mal, würde klappen auf jeden Fall. Aber es sind ja jetzt auch bald nur noch 40 Level bis dahin. Ne? Also haben wir es ja auch bald geschafft. Es dauert nicht mehr so lange. Ne? Also es ist auf jeden Fall ziemlich krass. Also es dauert noch ziemlich lange, bis wir 700 erreichen. Man bekommt so wenig XP, das ist unglaublich. Also ja, das wird noch sehr lange dauern. Aber auch eines Tages werden wir dieses Ziel erreichen. Und wer weiß, vielleicht geht das ja dann auch ein bisschen schneller als gedacht. Denn wir dürfen noch nicht vergessen, es werden ja momentan auch noch gerade in der Beta die täglichen Aufgaben getestet. Ne? Hier soll es ja auch eine Erweiterung geben, was einen auch, ja, was auch dazu führen kann, dass man ein extra Bier bekommt pro Woche, also 20 Alu auch mehr und vielleicht auch unter der Woche noch ein paar kleine Belohnungen. Also könnte das da auch ein bisschen schneller gehen, vielleicht in Zukunft, dass wir nicht ganz so lange warten müssen. Ne? Es wird trotzdem noch sehr lange dauern, aber ja, ich denke mal, ja, weiß ich nicht, nächstes oder oh, 5,3, das war ein sehr guter Try tatsächlich.
Übernächstes Jahr oder so, wer weiß, dieses Jahr ist ja auch schon fast vorbei. Deswegen, nächstes Jahr wird es wahrscheinlich auch nichts werden, aber das Jahr darauf dann vielleicht mit Stufe 700. Ihr merkt, es dauert ziemlich lange, aber so ist das halt nachher in diesem Late-Game-Bereich. Das ist unglaublich. Ne? Wir hatten das ja letztes Mal durchgerechnet mit den Hilfstools, sag ich mal, ne? Und da waren es noch irgendwas um die 400 noch was Tage oder so, bis ich Stufe 700 erreiche. Ne? Aber wie gesagt, es kann auch viel passieren, es kann auch viel kommen in der Zwischenzeit. Wir warten ab und ja, ich halte euch auf jeden Fall auch auf dem Laufenden. Ja, wenn hier die besten Spieler der Welt vielleicht mal ein bisschen weiterkommen, auch in den Dungeons oder in den Dungeon-Etagen, und dann ja, gucken wir da auf jeden Fall und zelebrieren das dann gemeinsam, falls das dann auch irgendwann mal Realität wird. Aber ich denke mal, das wird auch nicht mehr dieses Jahr passieren. Ne? Aber mal schauen, was alles noch kommt. Gut, ich lasse es sein hier mit dem Monster Truck. Ne? Wir warten noch ein bisschen ab. Ich denke mal, wenn wir auf 300k sind und hier so bei 370 oder so, 380 in 1000 Intelligenz, ich glaube, da wird es nachher realistisch gegen den Monster Truck. Aber mal abwarten. Ne? Das war es soweit von mir. Wenn es euch gefallen hat, lasst gerne eine Bewertung und Kommentar dazu da. Würde mich auf jeden Fall sehr freuen. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Wie immer, vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.